Ja, hoi mitenand. Herzlich willkommen zu einem neuen Video, das erste in dieser neuen Saison. Aber ihr habt es vielleicht schon im Titel unten gelesen: Neues Jahr mit neuen Prioritäten. Und ja, was das genau für diesen Kanal bedeutet, das erfahrt ihr jetzt gerade. Ja, zuerst mal das Wichtigste vorab. Es wird noch Videos geben, allerdings nicht mehr so, wie ihr euch das gewöhnt sind. Ich will den Style ein bisschen verändern und ich weiß aber noch nicht genau, wie. Und ja, da wird sich zeigen, was wird kommen. Sicher wird es dieses Jahr zumindest sehr viel weniger werden. Das hat mehrere Gründe. Einer der Hauptgründe ist, ich konnte letztes Jahr gegen Ende Jahr eine neue Stelle antreten und also eine andere Funktion, so muss ich sagen. Und das hat mich sehr absorbiert. Zusätzlich zu dem arbeite ich auch noch an einem Buch. Das hat zwar nichts mit Camping zu tun, aber wenn es dann soweit ist, tue ich euch das trotzdem sehr gerne mitteilen, weil da steckt mein ganzes Herzblut drin und das absorbiert mich aber auch extrem. Also, man merkt erst, wie viel Arbeit das es ist, wenn man es selber mal macht. Und ja, ich mache das zusammen mit einem Kollegen und wir haben im August, glaube ich, haben wir den finalen Abgabetermin, dass es dann fertig werden auf das Weihnachtsgeschäft. Und wenn es dann soweit ist, tue ich euch das gerne weiter verbreiten, weil der eine oder andere findet das vielleicht auch spannend von euch. Es geht um Fotografie, aber mehr verrate ich da jetzt im Moment noch nicht. Es ist einfach so, dass im Moment mich das so absorbiert, dass ich nicht gross noch Zeit habe, ja, für euch noch ganz viele YouTube-Videos machen und vor allem aufwendige YouTube-Videos zu machen. Und darum ist es mir aber trotzdem wichtig, dass ihr wisst, was läuft. Also, uns geht's gut. Wir haben einen schönen Winter gehabt. Wir sind nicht so viel, also eigentlich gar nicht weggekommen. Einerseits wegen dem Geschäft von mir, andererseits wegen dem Buch und aber auch private Gründe ist dann das eine oder das andere dazugekommen und dementsprechend ist alles ein bisschen viel gewesen. Darum hat es dann auch im letzten Oktober eigentlich kein Video mehr gegeben. Wir sind zwar noch im September, Oktober sind wir noch unterwegs gewesen. Wir sind noch Wochen in Italien gewesen, in Venetien, also Venedig. Und es war mega schön gewesen. Haben wir auch dieses Jahr wieder vor. Aber ja, es war auch schön gewesen, einfach mal nichts zu machen. Und so ist jetzt auch das Video eigentlich quasi das erste und das letzte vorläufig zumindest. Im Sommer gibt's dann, gehen wir wieder unterwegs, werden wir wieder unterwegs sein und dort möchte ich dann eigentlich schon gerne wieder etwas machen. Aber es wird einfach das Jahr nicht in dem Umfang sein, wie ihr euch das gewöhnt seid. Ja, das wollte ich eigentlich nur schnell loswerden. Ich hoffe, das ist okay so für euch. Von unserem Ostertrip wird es jetzt da nicht wahnsinnig viel geben. Ihr könnt uns ein bisschen auf dem Instagram verfolgen, das ist einfach weniger Aufwand. Und ich versuche dort noch Fotos aufzuarbeiten vom Nordkap-Trip letztes Jahr. Auch da bin ich noch hinten drin. Und ja, es wird dort ein bisschen Content geben. Da jetzt vorläufig eben halt ein bisschen weniger, aber ich hoffe, das ist okay so für euch. Wie gesagt, uns geht's gut, macht euch keine Sorgen. Und wir wünschen euch eine ganz schöne Zeit bis zum nächsten Video. Wenn es wieder heisst, Svefa on Tour. Tschüss zusammen. So, dann machen wir hier den Klappentest. Hallo zusammen. So, ein bisschen aus der Übung. Hat allerdings nichts mit Camping zu tun, sondern soll, ja, nein, das machen wir nochmal.